Also wir kommen vom Institut für Digital Humanities, was ja gerade eben schon mal als Oxymoron vielleicht bezeichnet wurde. Also es sind eigentlich digitale Geisteswissenschaften. Ich weiß nicht, ob das tatsächlich irgendwie zu einem Widerspruch führen muss. Eigentlich eher nicht, weil auch die Geisteswissenschaften können sich halt dem digitalen Wandel natürlich nicht versperren. Ja, das sagen auch die Förderinstitutionen ganz klar, dass man halt eben digitale Komponenten braucht, zum Forschungsdatenmanagement zum Beispiel. Und das heißt halt eben, dass auch die Geisteswissenschaften ihre Studienobjekte ganz besonders, also ihre Daten, aber auch ihre Methoden inzwischen umstellen auf digitale Methoden. Das trifft halt eben auf die Computerlinguistik schon länger zu. Ist das ja schon im Namen, dass wir irgendwie Computer nutzen, um Linguistik zu betreiben, aber halt eben auch die Archäologie wäre halt eben ohne GIS-Systeme überhaupt nicht vorstellbar. Und auch andere Geisteswissenschaften ziehen jetzt halt nach. Das nur so kurz als Vorrede. Dann kannst du zur nächsten Folie gehen, Christine. Danke. Ich wollte hier, bevor Christine Schäfer gleich die Ergebnisse ihrer Arbeit vorstellt, kurz kontextualisieren. Wir arbeiten im Projekt Qualifikationsentwicklungsforschung oder QEF, das auch ein sehr langes Wort ist, zusammen mit dem Bundesinstitut für Berufsbildung oder dem BIP, was da heute auch hier ist, schon seit längerem zusammen. Und zwar das gegenwärtige Projekt läuft schon seit 2015. Wir planen auch eine Verlängerung dafür. Aber vorher hatten wir auch schon kleineren Austausch und kleinere Aufträge gehabt. Und im Groben geht es darum, dass wir beständig eine Workbench weiterentwickeln für die Analyse von großen Korpora von Stellenanzeigen aus unterschiedlichen Quellen. Zu Anfang war das vor allem eine Quelle, nämlich die Stellenanzeigen der Bundesanstalt für Arbeit, die vertraglich dem BIP einmal im Jahr zugesendet werden, allerdings datenschutzrechtlich bzw. urheberrechtlich streng geschützt sind. Das heißt, wir kommen da gar nicht von außen dran, sondern erarbeiten quasi Methodiken, die dann im BIP auf diese Stellenanzeigen angewendet werden. Wir haben im Laufe der Zeit mehrere Werkzeuge erstellt zur Abschnittsgliederung. Also das ist das, was wir vorhin als Zoning kennengelernt haben. Auch dafür hatten wir ein Verfahren mit weniger Klassen. Das wurde auch kurz erwähnt. Zur Informationsextraktion von Arbeitsmitteln, von Kompetenzen, zur Klassifikation vor allem von Kompetenzen, zur Evaluation, wo wir heute halt was darüber hören werden, dieser Informationsextraktion und halt eben auch diese Dublettenerkennung, zu der wir heute Morgen von Anneliek Gerlach den Vortrag gehört haben, war halt Teil dieses Langzeitprojektes. Sehr wichtig ist uns, dass wir als wissenschaftliche Institutionen öffentlich bezahlt werden und dementsprechend halt eben unsere Ergebnisse auch öffentlich stellen. Also bei aller Kooperation mit dem BIP, das aber ja auch ein Bundesinstitut ist und auch Interesse daran hat, dass jeder was davon hat, dass unser Code auf GitHub verfügbar ist. Und wenn du eine Folie weitergehst, eigentlich fast die übernächste, aber den rede ich erstmal hierzu. Hier sehen wir nämlich kurz die Workbench. Das sieht sehr unübersichtlich aus, aber das ist halt eben das, was wir so in den 6 Jahren mit erarbeitet haben. Also wir haben halt eben unterschiedliche Komponenten zur Klassifikation oder zum Zoning, zur Informationsextraktion und Kategorisierung und arbeiten halt eben da mit Datenbanken. Unser Output sind halt eben auch wieder Datenbanken, die dann schlussendlich wieder annotiert werden. Das sieht hier halt eben sehr komplex aus. Ich will auch gar nicht auf die Einzelheiten eingehen, dazu wäre auch nicht die Zeit. Es soll halt eben nur zeigen, das sind diese blauen Kästchen hier, unterschiedliche Komponenten erzeugen, die auch dann ausgetauscht werden könnten gegen andere. Ja, weil wir haben die Verfahren, also auch zum Zoning, das haben wir halt eben entwickelt, bevor quasi die Deep Learning-Revolution kam. Ja, also bevor es halt eben sowas wie BERT gab, was allgemein zugegriffen werden kann. Und natürlich geht die Entwicklung da weiter. Und das ist halt eben in unserer Architektur so vorgesehen, dass man dann einzelne Komponenten auch austauschen kann. Das Ganze wurde inzwischen auch von Java auf Python umgestellt, unter anderem auch durch die Arbeit von Christine Schäfer und Anne Gerlach. Und jetzt kannst du zur nächsten Folie gehen. Diese verschiedenen Konzepte oder die verschiedenen Evaluationen
Die einzelnen Komponenten und Entwicklung der Komponenten wurden vor allem in Abschlussarbeiten dargelegt, die halt auch zugreifbar sind. Also zur Duplettenerkennung, was wir heute Morgen gehört haben, zur Evaluation, wo wir gleich noch was drüber hören werden. Disambiguierung ist das Johanna Binnewitt, die ist auch hier, die morgen einen Vortrag halten, haben wir inzwischen als Bild verloren. Nicht verloren, weil wir arbeiten ja immer noch zusammen. Und die Informationsextraktion, die halt tatsächlich jetzt auch evaluiert wurde durch die neue Arbeit, die ist ursprünglich 2017 halt schon in der Masterarbeit veröffentlicht worden. Damit halt eben so einmal die Kontextualisierung. Ich hoffe, ich habe dir jetzt noch genug Zeit gelassen, Christine, für deinen Teil. Ja, danke dir für die Einführung. Genau, dann komme ich jetzt schnell noch zu meinem Teil, nämlich zu meiner Bachelorarbeit, die ich dieses Jahr geschrieben habe. Und ich habe mich vor allen Dingen mit der Informationsextraktion beschäftigt und versucht, ja, diese zu verbessern und zu evaluieren. Genau, zum Hintergrund sage ich jetzt einfach nichts mehr, weil das haben wir alles gerade schon ausführlich gehört. Genau, und zwar der Ausgangspunkt, den ich so hatte, als ich meine Bachelorarbeit angefangen hatte, ist nämlich, dass bei diesem ganzen Framework, was da entwickelt wurde, dass es nicht, also es hat gut funktioniert, aber es hat nicht 100%ig gut funktioniert. Es gibt natürlich immer kleine Schwierigkeiten, Probleme, die auftreten. Und in diesem Fall war es beispielhaft zum Beispiel die fehlerhafte Klassifikation, aber auch die Zerlegung der Stellenanzeigen in einzelne Paragraphen, die man weiterverwenden konnte. Ambige Wörter sind ja auch immer eine schöne Herausforderung bei solchen Dingen. Und vor allen Dingen das Wichtigste, womit ich mich dann auch besonders beschäftigt habe, ist das Semantic Drifting. Und zwar bei der Informationsextraktion führten halt so falsche Extraktionen, die gefunden wurden, die aber als wahr anerkannt wurden, führten dann wieder zu weiteren falschen Extraktionen und so. Somit hat sich dann die Performance einfach ja, verschlechtert, verschlechtert in dem Sinne, aber wie man hier kurz sieht, sie war gar nicht so schlecht. Also wir hatten der Ausgangspunkt bei einer Precision von circa 92%, was wirklich sehr gut ist. Der Recall war natürlich im Vergleich dann zu den 92% bei 77% nicht ganz so gut. Und der F-Score dann insgesamt bei circa 84%. Und mit meiner Bachelorarbeit habe ich dann versucht, den Recall zu verbessern. Natürlich dann im besten Fall bei gleichzeitig starker Besetzung der Precision. Und das das habe ich halt so versucht, indem ich die Extraktionsmuster, die während der Informationsextraktion genutzt wurde, evaluiert habe. Genau, und in einem ersten Schritt habe ich mir diese manuell angeschaut, einfach um einen Überblick zu bekommen, welche Muster haben wir, welche Muster arbeiten gut, welche schlecht, und bin dann auch zwei Hypothesen nachgegangen, nämlich einmal das spezifische Muster weniger Kompetenzen beziehungsweise allgemein gesprochen Entitäten extrahieren als unspezifische und das unspezifische Muster mehr fehlerhafte Kompetenzen, Entitäten extrahieren als spezifische. Spezifische Muster habe ich dann so definiert, dass es halt Muster sind, wo besonders streng festgelegt ist, welche Wörter beispielsweise in einem Satz vorkommen müssen und welche, genau, dass das halt so eng festgelegt ist und unspezifischere, dass das alles ein bisschen offener gehalten wurde, dass zum Beispiel nur die Posttext genutzt wurden, um diese Muster zu beschreiben. Genau, und dann habe ich das Ganze überprüft, indem ich die Extraktion, die diese Muster getätigt haben, mit Listen verglichen habe. In diesen Listen gab es dann bereits bekannte Entitäten und bekannte Extraktionsfehler und so konnte ich erstmal schauen, okay, welche Muster finden denn viele bekannte Extraktionen und können dementsprechend gut arbeiten und welche finden vielleicht weniger Extraktionen, die bekannt sind und arbeiten dementsprechend nicht ganz so gut. Und auf dieser Basis habe ich mir dann so einen ersten Überblick verschaffen, was denn für Muster so gute Arbeit leisten, wobei ich tatsächlich dann auch als Zwischenfazit da hatte, dass meine Hypothesen nicht wirklich bestätigt werden konnten, weil sowohl unspezifische als auch spezifische Muster gute Extraktionen gefunden hatten. Aber es war trotzdem so der erste Schritt, um mal mir so einen Überblick zu verschaffen. Und im zweiten Teil meiner Bachelorarbeit habe ich dann einen Wert eingefügt in den Workflow. Und dieser Wert ist
nannte ich Confidence-Wert. Abgeleitet ist dieser ganze Wertungsprozess von Agichteld und Gravano. Die haben ein Snowball-System entwickelt 2000 und hatten da auch diesen Evaluationsschritt drin zur Berechnung des Confidence-Wert. Und mithilfe dieses Confidence-Wert habe ich dann innerhalb des Workflows die Extraktionsmuster anhand ihrer getätigten Extraktionen bewertet und die daraus resultierenden Extraktionen anhand der Extraktionsmuster, die diese Extraktion extrahiert haben. Genau, und mit diesem Wert, der dazu geordnet werden konnte, konnte man dann festlegen, okay, wenn Extraktion oder Extraktionsmuster einen bestimmten Wert nicht erreicht haben, werden diese gar nicht erst für die weitere Informationsextraktion genutzt. So sieht das Ganze dann einmal schematisch aus. Also wir wir nutzen unsere Stellenanzeigen, um die Informationsextraktion zu vollziehen. Wir haben dann ein paar Seed-Kompetenzen oder Seed-Entitäten, die wir reinschmeißen, um bestimmte Kontexte aufzufinden. Anhand dieser Kontexte können dann Extraktionsmuster generiert werden, die dann wieder neue Extraktionen finden. Genau in diesem Zwischenschritt. Da ist gerade meine Kamera ausgefallen. Genau, in diesem Zwischenschritt werden dann sowohl die Extraktionsmuster als auch die Extraktion bewertet und dementsprechend aussortiert oder weitergenutzt. Genau, die Ergebnisse, also ich habe ein paar Experimente gemacht. Was ist der Minimalwert des Confidence, den ich nutzen kann? Brauche ich sowohl für Extraktionsmuster als auch für Extraktionen diesen Confidence-Wert. Und die besten Ergebnisse, die ich damit erzielen konnte, war sowohl Confidence-Wert für Extraktionsmuster als auch für die Extraktionen und habe dann den Recall auf ca. 89% erhöht im besten Durchlauf mit dem Recall. Aber insgesamt muss ich sagen, dass ich den Recall zwar erhöhen konnte, aber die Precision hat ein bisschen drunter gelitten. Die ist nämlich bei dem besten Ergebnis nur auf circa 78% hat sie nur geschafft. Das heißt, letztendlich sind diese Ergebnisse schlechter als vorher, aber was ich auf jeden Fall geschafft habe, ist das Semantic Drifting, also dieses fehlerhafte Aufeinanderbauen der Extraktion, das konnte ich reduzieren. Und genau, war auf jeden Fall ein guter Punkt, wodurch sich das Ganze auch gelohnt hat. Das Ganze ist natürlich abhängig von diesen Listen mit den bekannten Entitäten und den Extraktionsfehlern, da die Berechnung des Confidence-Werts darauf basiert. Und je weniger Inhalt diese Listen haben, desto schlechter ist halt auch der Confidence-Wert. Das heißt, man muss die Confidence-Werte, die da berechnet werden, werden dann auch eher niedriger sein. Deshalb muss man natürlich gucken, wenn man so einen Evaluationsschritt in diesem Fall, in diesem Kontext einbaut, ob man denn überhaupt solche Listen zur Verfügung hat. Genau, und als Fazit habe ich dann noch einmal zusammengefasst, also diese Einführung dieses Confidence-Wert hat auf jeden Fall eine Verbesserung eine Verbesserung des Recalls bewirkt und es konnte das Semantic Drifting reduzieren. Aber wie gesagt, es ist halt von diesen domänenspezifischen Wortlisten abhängig, die jedoch in diesem Kontext verfügbar waren. Deswegen konnte ich das auch genauso anwenden. Genau, vielen Dank. Das war's schon.